1, 1, 1, Johannes, der Kreis mit Wasser! Guten Tag, meine Frau! Frau Sies! Und Heb Katzen, das ist dein zufrieden Dissbach, die Wurfgang waren und Zauberaten, das alles nach Rekordspieler, mit der große Hit-Tune, der Be-Bot, der Cha-Cha und alles der Heb Katzen-Schnurff, eh? Offen mit Wortes vor den Squares. Aber bevor ich gnecken mit der Hart-Leber-Solz, hat es eine komische Story, die ich just gehört. Der Zweibibabbel, das Erste-Bibabbel, ich spreche zu das Zweibibabbel, Heinrich, hören Sie mir, wo warst der Liebchen, ich was singe du mit der Ohren rein? Und das Zweibibabbel, ich spreche zu das Erste-Bibabbel, das ist nicht Liebchen, das ist mein Frau! Oh, hehehehe! Eh, na, eh? And I will use so much in der Translation. Aber hier ist eine Poesterkarte. Mein lieber Wolfgang, du bist cool, Herr, cool. Sie is just nuts about the records du is allst the time playing. Please playing see the new hit, geständig aus der Korner watching all this the Fraulein who's stepping by. Nein. Wie lieber du seien Prinz, Johanne, Gerta, Föhr, Sieger, Wilhelm, Bertha, Pedro, und all the proud and proud is that Louise is brah. Ah, ich, eh, have you see a recording, eh, this, ah, standing out the corner watching all the loose stepping going by, with a Harry Sasnick und die Sasnick-Boomla. Nein? Und nun, all of the half-cutten, geben Sie mir die strikteste Detention. Von der Sponsor kommen Sie eine wichtige Message. Die wissen gut, wo kann ich die Axt, you know? Friends, du darfst gebruschen die Toots mit Schnitzel-Dämmen. Schnitzel-Dämmen ist der Fierer Toots-Fierer Toots-Fierer Toots-Fair. Wenn du mit Schnitzel-Dämmen, die Toots ist alles spackling-weiß. Lassen Sie mir erst Ihnen eine Frage. How many times one day do, do gebruschen Sie the Toots? Ich gebruschen Sie mein Toots zwei times a day. Ich gebruschen Sie mein Toots vier times a day. Ich gebruschen Sie mein Toots 700 times a day. Jawohl, Freund. Du gebruschen Sie die Toots zwei times a day. Vier times a day. Oder du gebruschen Sie die Toots seben hundert times a day. Usen Sie Schnitzel-Dämmen. Wollen Sie was Kildegoros-Fierer sprechen? Pflücken Sie ab diesen Mann. Haar ist eine kleine Mitbürger mit auf den Schnitzel-Dämmen. Und Haar ist dem Mitbürger mit der Schnitzel-Dämmen. So, you ain't makin' the time mit der Fräulein. Ich gebruschen Sie der Toots mit Schnitzel-Dämmen. Und one other thing, Freund. Haar ist Invisible Shield. Das ist wie das Invisible Shield im Schnitzel-Dämmen. Das protecten Sie der Toots. Hilder? Das Schnitzel-Dämmen. Protecten Sie der Toots. Like this Invisible Shield, it protecten Sie du mir von Dark Bucket of Wasser. So. Wenn du bei der Toots-Face, make insure du gegen die Toots-Face mit der Invisible Shield. Now, could I have another word to do, Hilder? Weißen, Jörgada. Weißen, Jörgada. Weißen, Weißen, Jörgada. Weißen, Jörgada. Weißen, Jörgada.